Weihnachten steht vor der Tür und wir von Just2D haben euch was mitgebracht und zwar Patch 1.2. Und ich erzähle euch heute, was in dem ganzen Monat passiert ist, was Patch 1.2 beinhaltet. Deswegen seid gespannt. Viele von euch haben gesagt, das Spiel Drover ist so einfach. Vor allem, wenn man schon einmal durchgespielt hat, man kennt alle Fähigkeiten, alle Gegner, man weiß, wie man am besten kämpft, was der beste Bild ist und es fehlt an einer Herausforderung. Deswegen haben wir den Insane-Modus eingebaut. Dort gibt es eine neue Herausforderung, denn dort gibt es neue Gegner, neue Gegnerfähigkeiten. Wir haben alle Gegner nochmal angepasst und haben ihnen neues Verhalten gegeben, sprich, wann sie angreifen, haben nochmal geguckt, wie die Cooldown ist, wann ein Gegner was tut und es haben auch viele Gegner neue Fähigkeiten bekommen, womit sie dir ordentlich einheizen sollen. Das war uns sehr wichtig, denn wir wollen ein anderes Gefühl von Challenge hervorrufen und nicht einfach nur einen Slider haben, wo einfach die Gegner super tanky sind oder du super wenig Schaden machst. Aber diese Slider haben wir trotzdem, aber die kannst du für dich selber einstellen. Das heißt, wir haben eine Voreinstellung, das ist gerade aktuell, dass Gegner ungefähr 30% mehr Schaden machen, aber den Rest kannst du selber einstellen. Wie viel Schaden machst du den Gegnern? Das kannst du selber einstellen, aber ist von uns default-technisch so eingestellt und dann kannst du selber damit machen, was du möchtest. Das war uns sehr wichtig, denn wir haben auch 2 neue Achievements. Und zwar gibt es bei uns in Drover ja einen Speichermodi und es gibt einen Game-Modi. Der Game-Modi ist quasi Explorer, klassisch und Insane und als Speichermodus gibt es klassisch, Hardcore, das ist jetzt neu, und Eisern. Und Hardcore bedeutet bei uns jetzt, dass wenn du stirbst, ist dein Safe-Game automatisch auf Eisern und nicht mehr auf Hardcore und dann kannst du das Achievement nicht mehr bekommen. Denn es gibt 2 neue Achievements und zwar für Hardcore und für Insane. Und ich bin gespannt, wie ihr es findet. Lasst auf jeden Fall Feedback da. Ich bin super aufgeregt, ob das gut ankommt bei euch. Wir wissen es nicht. Wir sind einfach nur gespannt und hoffen, dass ihr ganz viel Spaß habt. Der zweite Punkt ist, wo wir in letzter Zeit sehr viele Kommentare bekommen haben, sind die Konsolen. Und da möchte ich ganz kurz mal ein Wort zu sagen. Wann wird auch dieser Patch für die Konsolen erscheinen? Und die Antwort ist, wir wissen es nicht. Wir reichen, oder damit ich allgemein mal erkläre, wie das funktioniert mit den Konsolen ist, es gibt ja Sony, Microsoft und Nintendo und dort reichen wir quasi unsere Version ein, dass wir sagen, guck mal her, das ist Version X, wie sieht das aus? Und jetzt ist das bei denen, das heißt, die checken das, ob das funktioniert, ob es nicht funktioniert und das kann von einem Tag oder ein paar Stunden bis zu 3 Wochen dauern, dass man da überhaupt mal eine Antwort bekommt oder dass es grünes Licht gibt. Das Problem, das ist mit den Konsolen, das ist ein bisschen ärgerlich, denn wir müssen dann immer sagen, hey Freunde, wir können leider nichts tun, das liegt gerade bei Nintendo oder bei Sony oder was weiß ich und wir warten ein bisschen. Natürlich können wir das besser abfangen, indem wir das zum Beispiel früher einreichen, früher eine Version machen, aber das schaffen wir aktuell gerade nicht, dass wir diese Kapazität haben, um zum Beispiel schon zu sagen, dass wir 2 Wochen früher fertig sind, um das noch einzureichen, weil dann findet man noch einen Bug und dann muss der sofort wieder rein. Das ist für uns gerade, weil wir nur 6 Leute sind, sehr schwer, so einen QA-Prozess zu haben. Wir testen unsere Version immer sehr ausgiebig. Das heißt, wir haben immer 3 Tage, wo wir die Version komplett nur testen. Und so ist es auch mit Patch 1.2. Und dort testen wir das und gucken, hey, sind da irgendwelche Fehler, gibt es da Probleme? Und dann bauen wir das. Das ist bei Steam und GOG ein bisschen einfacher, denn da kann man es einfach hochladen. Und dann kann man auch schnell einen Hotfix hinterher machen. Denn das Problem bei den Konsolen ist halt, dass ein Hotfix manchmal wirklich bis zu 2 Wochen dauern kann. Und das ist halt super ärgerlich und das tut mir leid. Und ich möchte euch einfach nur erklären, wie der Prozess ist, damit ihr das vielleicht auch ein bisschen versteht. Auch bei anderen Spielen, nicht nur bei uns, sondern allgemein, wie es bei den Konsolen so ist. Wenn dich das interessiert, wie läuft eigentlich Spielentwicklung so oder was für Fragen habe ich oder was für Prozesse laufen da hinten überhaupt ab, dass so ein Spiel fertig wird oder nach dem Release, was da passiert, dann habe ich eine gute Nachricht für dich, denn wir haben ein neues Format hier auf YouTube, das nennt sich Behind the Pixels und dort werde ich eure Fragen beantworten oder deine Fragen eher gesagt beantworten, die du hast über Spielentwicklung oder allgemein, wie ein Spiel entsteht. Deswegen schreib auf jeden Fall hier in den Kommentaren deine Fragen hin oder bei einer Folge einfach, was dich interessiert. Ich nehme die Fragen dann auf und werde die dementsprechend dort beantworten. Oder ich werde andere Leute aus dem Team noch reinholen, die auch mit Fragen beantworten. Das heißt, alle verschiedenen Departments werdet ihr leben. Sound, Musik, Grafik, Programmierung, Game Design, alles, was es halt so gibt, werde ich alle aus dem Team rausholen und wir werden zusammen schnacken und werden eure Fragen beantworten, wenn ihr welche Fragen habt. Würde mich sehr freuen, wenn ihr auf sowas Bock habt, dann natürlich immer her damit. Damit geht das Jahr 2024 auch zu Ende. Es war ein super spannendes Jahr. Wir haben dieses Jahr angefangen mit der Closed Beta. Wir haben ganz viele Tester und Testerinnen gehabt, die unser Spiel getestet haben auf Herz und Niere. Wir waren mit dem im Discord, haben viel mit denen gesprochen und viel philosophiert. Nochmal Dankeschön für eure Hilfe, für euren Support. Das hat uns wirklich sehr geholfen. Dann kam unser 500-Stunden-Stream bei Twitch, Entwickler-WG, schaut da auf jeden Fall vorbei. Und dort haben wir zusammen mit euch den Release gefeiert, den Nach-Release, den Vor-Release. Es war eine unglaubliche spannende Zeit für uns.
Und natürlich jetzt auch die Nach-Release-Zeit. Das war auch eine spannende Zeit für uns mit Patches. Wie geht man damit um, mit der Versionierung? Und Freunde, wir machen Fehler. Wir sind auch nur Menschen. Wir sind 6 Menschen, die aus der Uni kamen, die zusammen Spiele entwickeln wollen, deren Traum das ist. Wir machen Fehler und wir lernen dadurch. Und mit euch zusammen machen wir das. Und das ist das Spannende. Deswegen, wenn ihr irgendwie Interesse habt, mit uns in Kontakt zu kommen, abonniert auf jeden Fall den YouTube-Kanal, kommt auf unseren Discord, redet mit uns und lasst uns einfach coole Games entwickeln. Darauf haben wir super viel Bock und das wünschen wir uns auch sehr für dieses Jahr, für nächstes Jahr, für immer. Und dafür steht Just2D oder dafür steht auch Drover. Deswegen möchte ich mich an alle bedanken, die hier zugeguckt haben. Ich wünsche euch ein wunderschönes Weihnachtsfest, einen wunderschönen oder einen guten Rutsch. Und wir sehen uns im Jahr 2025 wieder. Damit bin ich raus. Euer Chris. And what darkness dwells in the mist? Sometimes an outsider is needed to remember the Forsaken King.